Sali zäme, da ist die Didi. Wer geht da? Da, wir sehen. Scheiße. Hallo miteinander. Wer Jugend von heute, hey. Ja, seitdem, wo etwa eine halbe Stunde spät kommt. Ich hab gesagt, um die 9, hey. Du hast gesagt, am 9 bin ich rum. Am 9 bin ich. Text. Schau jetzt hat er sogar mir Text. Ich habe nicht auf Bündnerisch geschrieben, sorry. So, ich gehe jetzt grad genau anschauen. Was, um die 9 ist? Ja. Doch. Ich habe extra geschrieben, weil ich gewusst habe, ich weiss, Ah. dass ich Ich bin bis heute 9 um die arbeite. 9 rum. Okay. Ich weiss ja, was ich schreibe, Mann. Gut, Ah ja, aber wir spielen Turf 3. Millimeter mehr dort. Ja, ein bisschen dort mehr. Jetzt war gerade dein RAM überlastet gewesen, hä? Du siehst, wie ich auf sein scheiß Niveau runtergehe. So läuft Mein Kopf denkt, das ist normal. Aber es ist nicht. Du Ist bist nicht es normal, ey. Ja, ich müsste eigentlich völlig neben der Schule sein nach dem Hello Kitty Marathon Nein. heute, hey. Das haben wir ja beim Gorbsen gehört. Es ist verdammt dunkel, oder meinst du, es ist so ein bisschen neblig? Das ist doch ein Dein Kopf brennt. bisschen. Du bist ich. Wer ist gestorben? Ich. Achtung, kehre links. Kann ich auf dem Hupi draufbleiben? Ich bin behindert. 60. Scheiße, die Bremse! Oh fuck, und wir starten dann mit Kenia. Leicht rechts. Ja, leicht perfekt. rechts 40. Leicht links lang. In scharf Ey, ja, Vega, die hat die Sache. Hast gute Chancen. Ja, also nur zu sagen, ich bin recht scheiße in Renngames. Mittel rechts in Ich bin so halb am Dass das noch Schlafen. gesagt wird. Don't drink and drive. Ich habe zwar nicht getrunken, aber es fühlt sich so an. Du bist doch immer besoffen. Wenn es manchmal meinen. Voll geil. Jetzt haben wir gerade wieder den Touchpad dem Auszeiger rausgenommen. Ah ja. Voll Swag-Trick habe ich jetzt gemacht. Mittel rechts. Hey, ohne Scheiß. Was? Heute hast du einen Clown gegessen oder so. Du hast einen Klon gefressen, ey. Mittel links auf Bäh, bäh, Ja, bäh, bäh. so wie ich jetzt gerade fahre, schon. Ja. So blöd. Gut. Nimmst du jetzt auch auf, oder nicht? Nein. 80. Kuppe. Ey, was ist los? Ja. Wer ist als Zweiter gestartet? Ich? Oh shit! Der Vega holt dich ja. Ja, Nein. ich mach gerade nichts im Fall. Sprung über Strecke. Ah, nicht Also gute gut, Idee ja. gewesen. Ja, zum Glück nimmt er die auf. Ne? Ja, aber er ist schon vor und hängt noch. Wenn er eine Minute lang an mir zuschaut. Rechts nicht schneiden. Holy shit. Oh, holy shit! 60. Kehre rechts. Weiß sie auch, wenn sie die rein gesehen hat. Ja, so gross ist er rüber. Nein, shit. Okay. Shit Oh. bedeckt. Okay. Weil ich vorhin in die Arsch hineingefickt habe. Bei mir, ja, logisch, du bist auch gut. Aber wenn wir jetzt wirklich in dieser Diskussion im Video Nein. Ah nein, sonst hätte das die Idee nicht so geil. Fühlt er sich betroffen. So ein Mongo, ey. Ich bin durch. Bei Rot, ja. Ah, die eine Kurve von Jura. Jo, sind die Jetzt habe ich schon gedacht, ich Scheiße. bin besser gewesen, ey. Ja, mich Nur hat am eigentlich Rumrutschen richtig gewesen. neben rausgerührt. Ja, und seitdem bist du behindert. Das ist schon unangenehm. Sitzen Weg einmal raus. Ey, falls ein Was? Profi da unter uns ist und das Video gerade schaut, falls einer weiß, was der Typ Alex so ist, so erzählt nebendran im Auto. Aha, ja. Das habe ich, glaube ich, ausgeschaltet sogar. Ich höre gar nicht mehr. Wir Also- haben schon eine Ahnung, aber wir sind uns nicht so sicher. Und, weißt, Also- wir sind auch dumm und dann das nicht nachschauen. Google. Genau. Also was wir vor allem nicht ganz sicher sind, ist wegen der Zahl, die er sagt. 60 links. Ich sage immer noch, das sage der Abstand zur Kurve. Ah, Rocca. Links, rechts, Links 60! geradeaus, Sprung über Schanze! gib Es Gas! Gibt Gas. Oh Gott. Okay, Was das gibt ist eh? jetzt Es eine gibt too noch much wie mit Hitlers, glaube ich. Hitler Sounds. Das gibt's was? eh. Weißt du, Navi, so die Autonavis. Das wäre ja hure geil. Das wäre auch geil, wenn es so Eh. ein sehr Soundpack würde geben. Grüße! Musst du mal googeln, das gibt's eh. Ja, irgendeiner hat sich da sicher die Mühe gemacht. Also, wo wir in der Ferien waren, haben wir das eben mal gemacht mit so Star Wars, oder? Wenn die Yoda irgendwie so, irgendwie: „Nächste Haltestelle, du rechts gehen müssen“ und so Scheiße, oder was irgendwie so. Ich weiß auch nicht, ich Yoda voll nicht auf Deutsch gemacht. 40 rechts halten. Mittel links über Kuppe. Alter, Das ist noch Mann. lustig. Holy shit! In offene Kehre Oh, das habe ich eigentlich noch gut gesaved für das. Über enge Brücke. Abkürzung nicht. Wer ist das zweite gestanden? Ich. Ah, Ah, der kommt, der kommt. Spürst du meinen Furz? Mittel rechts in Mittel links. 40 Oh, da ist die Brücke, okay, das ist die verkehrte Strecke. auf Asphalt. Sprung mittig auf Asphalt, Mann. Leicht links auf Schotter. Oh! Ich wollte so einen Typ überfahren. Er ist Ah, so gerade die weggepannt. Ja, irgendwie bin ich genau auf der angefahren. Holy shit, holy shit, holy shit. Jetzt habe ich es versaut. GG, Vega. Ja, wieso ich? Ja, wie du das gewünscht, wieso ich klebe dem Rock am Arsch. Ich muss sagen, Der er ist Rocker gut hat- aufgeholt, ey. Bist du scheiße, Mann. Dreck. Ey, um eine Sekunde, hey. Ah, doch? Ah, weil ich bin einfach weiter hinten geschoben. Ja. Okay. Ey, das ist nicht mein Das Tag. kommt nicht darauf ab, du weiter hinten gestartet bist, Vega. Ja, nein, aber ich hab gemeint, Also, weil bei ihm geht's du einfach hast länger. Huren aufgeholt gehabt. Du hast auch Huren aufgeholt gehabt und ich hab gedacht, ich bin ja mega weit hinten drin. Das ist mega dem gewesen. Hab's das Ich hätte voll keinen Fehler Also falls jemand draus ein TS-Soundpack findet mit Hitler, das würde ich installieren. Jedes Mal, wenn Das einer gleich, reinkommt, glaub's auch. jedes Mal, wenn ein Channel reinkommt, so: „User joined your channel“, so: „Ein Verbündeter ist gekommen!“ Gemacht. Wäre sicher witzig. Oh Gott. Das ist geil. Ich hätte echt nicht mehr. Ah, jetzt bin ich zweit. Ja, wieso unser Poster so von wegen Hello Kitty und Hitler und so. Wir haben das Zeit lang ein Hello Kitty Poster in unserer WG gehabt. Dann haben wir das O, nein, warte, was haben wir jetzt genau, wie haben wir das genau gemacht? Das eine L haben wir noch zu einem I gemacht, dann ist noch irgendwie Heil Kitty draus geworden. Dann haben wir noch das Schnäuzchen gemacht. So. That's life. Ja, es hat gut funktioniert. Die meisten haben es aber gar nicht gecheckt, was sie reingekommen sind. Ist das die dritte, gell? Schon, ja. Oh, So wie dein Router, der der Gross gemacht hat. Das ist geil gewesen. Und das Foto irgendwo, das könnte man kurz schnell einblenden oder so. Das ist sicher noch so. Weil Ja, ich es nicht das- mehr, ich es auf dem alten Natel, glaubst du, so. Ist in der Ja, WhatsApp-Gruppe, sollte es noch. Ja, das, Das ist irgend. Ja, könnte schon sein. Das ist. Ja, zu lang. Ey, das Ah, ich müssen wir noch mal machen, Mann. Das kann ich mir nicht gefallen lassen, hey. Was? Ich da die ganze Zeit verlieren, hey. Scheiße, wer ist das zweite gestartet? Ich? Du ziehst Uhren auf, ey. Hey, schau mal, wo ich bin. Ja, ich habe im Moment keinen Fehler gemacht bis jetzt. Ja, und ich hasse das scheiß Schneezeug, ich tätsche gegen Wände, alles. Jetzt muss ich ein bisschen pacen. Pacen. Ich bin Gangster, ey. Ja. Wie ist es gestern Wo ist das gegangen? lange? Pacen wir eine Runde, ey. Wie ist es gestern gegangen? Chibicana, Mann! Was? Wer hat das Tony gesagt? Montana, Du. oder was? Das Jim hinter dem Auto heisst, singt sie für Chibicanta. Ah, Gymkhana. Ah, eben habe ich gesagt, Jim Kanta. Aber das heisst es Aha, so. das Driftding. Ich hab gedacht, du sagst, weil ich es falsch gesagt habe. Ja, das müsste Vega gewonnen haben. Also wenn er sich nicht richtig dumm anstellt, dann hat der Vega das gewonnen. Ja, darum, ich sage jetzt mal noch nichts. Ich bin so ein Idiot. Ah, nice. Ich schau mal dem Rocco zu. Was machst du, Rocco? Freestyle! Er gibt auf. Wie kann ich? Fuck Ah, the ja. world. Weißt du, jetzt kannst du zurücksetzen. Ist jetzt voll allein gegangen. Aber. Drift! Fast funktioniert. So ein Mann, ey. Das wäre ein geiler Drift. Das wäre 90 Grad von der Wand rundum. Drift! Wow, geiles Shirt. Ach, hast du mal geschafft? Ich weiß nicht mal. Er startet schon wieder das erste. Produktplatzierung. Ja, Produktplatzierung. Ja, hat es ein paar, ja. Also, Ja, bei denen schon, ja. Alter, Oh von nein, jetzt vorne. bin ich erst. Ja, nein, der Rock ist ja vorne dran. Oh. Habe ich Kollision drin? Wegen, bist du Aha. gerade am Gewinnen, bist du gerade gut dran. Nein. Ich weiß im Fall nicht. Ah, jetzt habe ich es früh, fuck. Interessant, Ich interessant. weiß gar nicht, ob es drin ist. Ich fahre dir einfach den Bo. Hast gar Der keine Bo. Chance. Der Bo? Er will mich checken wegen, er will nicht Ja, dich. ich habe so fein abgesehen, nicht auf dich. Aber weißt du, wenn du schon gut dran wärst, das weißt du, wenn ich mich nicht so ein bisschen da. Shit. Das ist jetzt sehr krass gewesen. Nein, aber ich kann es gar nicht mehr schaffen, meinte ich. Ich weiss, ich glaube es nicht. Nein. Ja, wie viele Sekunden ich am Anfang gefragt habe? Ja, easy, schön. Kannst du um Sekunden Was? Du bist langsam gewesen. Du musst etwa gleich schnell sein wie die zum Rammen. Du kannst nicht einfach, ja, du kannst nicht einfach stehen bleiben. Oh mein Gott. Da sperre ich ihn weg, er fährt ab. Really? 150 links halten, in Mittel rechts lang. Holy Ja, shit, holy shit! Nächstes Mal das wieder gut machen. Ah Gott. Vielleicht gewinnst du nachher beim Fang es wieder. Weil ich keinen Pick bekomme, das längste Überleben, der verfickte Scheiße. Ja. 60 Mittel rechts, in Mittel rechts, in Mittel links. Tempo verloren. Oh, der Rocco holt aber noch auf. Hey. Hä? Der Zweite, oder was? Ja, ich bin jetzt Zweiter. Eben. Aber eigentlich bin ich. Ja, aber der geht hinter mir. Ist der Also ich grad. Mittel links. Leicht rechts, Ich höre den Vergaser schon. 60, Schwung. 60 Oh, Mittel links. und weg, ich bin im See. Das war ungünstig gewesen. Ja, Musst dich halt heben. Hätte ich schon. Hast du in dem See gelandet? Weggedriftet und also zu viel Gas gegeben. Bin voll im See rumgelandet. Ich auch im Fall. Genau das Gleiche. Er ist doch voll Idiot. In Mittel links, in Achtung. Scharf rechts schneiden, in Mittel links schneiden. Fuck. 60 leicht rechts, in rechts halten. Wir sind hure noch beieinander. Mittel links, in leicht rechts. Ja, aber Ich fahre nur Scheissdreck, ey. Leicht links. 60 über Brücke. Ah, In scharf rechts. Tempo gegangen. Mittel links in. Mittel rechts innen halten, macht auf. Rechts macht zu in Mittel. No! Holy shit! Ich hätte gerade noch können retten. Sonst wäre ich jetzt im Wald gelandet. Ich lande die ganze Zeit nur im Wald. Ja, aber es ist geil, wenn ich das erste fertig bin, kann ich nach dem Rücken ein bisschen zuschauen. Dass der ganze Werk sieht, wie scheiße du weg bist. Ey. Holy shit. Oh, das ist nicht da durchgegangen. Du hast nichts gesehen. Nein, gar nicht. Oh shit, da muss ich bremsen. Ich glaube, das lange nie an. Nein, das schaffst du nicht, ich klebe dir am Arsch. Ich bin das Letzte gestartet, gell? Das ist schön. Also, Mich überholt und dich jetzt fast. Ich habe ihn überholt gehabt. Er müsste jetzt hure gute Zeit haben. Ich habe ihn überholt gehabt. Sekunden. Rocco. Das ist 10 Ich habe ihn überholt gehabt, aber nachher bin ich in einen Baum übergefallen. Oha. Also ich bin 20 Das ist aber Sekunden, 10 Sekunden in dem Fall. ja, 19 Sekunden schneller gewesen. Gestern Ja, bist du gratuliere. scheiße gewesen. Ja, 30 Sekunden. Mein, gestern ist noch gegangen. Auf die eine Strecke. Bist gestern Schau, das total kann man jetzt scheisse. alles erfinden. Also gestern Erfinden? war scheiße gewesen. Ja. Ich Ah, weiß so, ja nicht. Mensch. Ich bekomme jetzt erst mal Bronze, das habe ich nie gesehen. Ja. Ja, ich würde sagen, da Ja, das wär's. noch mehr Event. Ja, also, wir wünschen mal. Ja. Schönen. Zusammen.